Und hier bitte versuchen Sie sich einigermaßen im Zaum zu halten. Meine Damen und Herren, zu Gast in unserer kleinen Familienshow der größte Superstar der Türkei. Herzlich willkommen, Ibrahim Tatlıses! Biraz daha, biraz daha üstüne gelirseniz şimdi ağlayacağım. Ich werde gleich anfangen zu weinen. Başta, başta hanımefendiler olmak üzere. Zuerst. Möchte ich mich bei allen Damen bedanken und hier die türkische Flagge zu sehen, die Türken hier zu sehen und zu wissen, dass in diesem schönen Deutschland auch die Türken leben, auch sie dabei sind und sie zusammenleben mit den, mit den Deutschen in dieser schönen Stadt mit ihnen zu sein, ist für mich ein großes Glück. Entschuldigen Sie mich, ich bin so aufgeregt. Es kann auch sein, dass Auf ich Fehler mache. Wieder? Es kann Hättest sein, dass ich, ich mich Vision. verspreche. Und deswegen möchte ich jetzt schon eine Entschuldigung Seit fünf Jahren war ich nicht in Deutschland. Und ich habe Deutschland so vermisst, wirklich. Ich habe aber nicht gedacht, dass ich so viel Enthusiasmus vorfinden würde. Ich sehe, ihr liebt immer noch Ibo. Und ich versichere euch, dreimal so viel liebe ich euch alle. also da braucht man gar nicht mehr fragen und da braucht man nicht mehr erklären. das ist ja, das ist ja keine verehrung. das ist ja kein jubel. das ist ja, das ist ja, ivo, wir lieben dich. so eine, so eine hymne, das hat noch kein gastfreundlichkeit. Ja, wir, wir schalten noch einmal kurz raus vor das Kapitol, wo die anderen Fans sind, die keine Karte für heute äh, bekommen haben. Hier, da ist es. So, so ist das wahrscheinlich heute Abend überall in Deutschland, äh, wo unsere türkischen Fans Fernsehen schauen und, und das, das können Sie vielleicht nicht vorstellen. Wie ich jeden Tag in Köln darauf angesprochen worden bin, kommt Ivo wirklich. Der kommt nie zu euch. Der ist ein solcher Superstar. Der ist so reich. Ja. Der hat Flugzeuge und Restaurants und. Aber Reichtum. Reichtum ist nicht. Das geht immer vorüber. Und es ist nicht möglich daran nicht zu glauben, wir wissen alle, dass alles in dieser Welt bleibt. Und es geht um Liebe, es geht um Achtung und Liebe und Achtung sind das Wichtigste für mich. Viel wichtiger als alles, sogar viel wichtiger als die Welt selbst, denn es ist wunderbar den Menschen zu lieben.